„Wissen Sie, warum wir Sie aufhalten?“ Da sag ich: „Ja, wenn es ihr net wisst.“ Servus. Das Einzige, was du noch verrückt machst, ist der Hund, wenn du in der Nacht heimkommst, weißt? Der Lechleitner, der 1 zu 25, ein Mann, 25 Halbe jeden Tag. Haben wir so eine Pizza rein, 220 Minuten bei 15 Grad. Was haben wir gehabt? Was werden wir gehabt haben? Ich schätze mal, acht, maximal 12 Halbe jeder, mehr haben wir nicht gehabt. Nein, mehr haben wir nicht gehabt, weil sonst fahren sie mir nämlich nicht mehr heim, weißt du, das ist, nein.